Also, ich habe einen klassischen Poetry Slam Text vorbereitet. Das ist so üblich, dass man am Anfang so eine spontane Einleitung macht. Ich bin total dankbar für den Mikrofonständer, das bin ich so gewohnt. Deswegen freue ich mich total drüber jetzt. In meinem Text, ein guter Freund von mir hat mir auf die Idee gebracht, und in meinem Text geht es darum, wie es wäre, wenn man keine Gefühle hätte oder wenn man die halt steuern könnte, ob das wirklich so viel besser wäre. Die Lösung wäre logisch denken, Gefühle abschalten oder lenken. Immer die richtige Entscheidung treffen, nicht noch einmal darüber schlafen, denn die Entscheidung wäre korrekt, ja, geradezu perfekt. Aufgrund einwandfreier Schlussfolgerung, ein reines Abwiegen und Pro und Contra und nicht frei aus dem Bauch heraus. Ich würde immer schnell mein Ziel erreichen, denn ich würde nicht vom Weg abweichen, denn meine Gefühle wären Leichen. Kann klar denken, denn Trauer würde mein Blick nicht senken, wird keine Tränen mehr vergießen für diejenigen, die mich verließen. Denn ich würde nur das Gute sehen, sie hatten wohl Grund zu gehen. Und ich würde Gott nicht mehr anflehen, mir den Weg zu weisen, denn ich weiß, wohin ich muss. Das Ziel fest anvisiert, meine Denkweise perfektioniert, für jede Situation Pläne konstruiert. Mein Ehrgeiz wahrlich löblich, ein Scheitern fast unmöglich. Heute hier auf der Bühne stehen, jeder gibt mir eine 10, denn niemand würde meine Knie zittern sehen. Nervosität wäre ein Fremdwort für mich, mein Auftritt feierlich. Die richtigen Worte wären klar für mich und wahrlich mächtig, denn ich würde euch zum Denken anregen, sodass ihr euch noch Tage damit beschäftigt. Kein Gedanke, der mich kränkt oder in die Ecke drängt, und kein Gefühl, das mich in die falsche Richtung lenkt. Keine instinktive Reaktion aufgrund freier Interpretation oder Gefühlfehlfunktion. Müsste keine Entscheidungen bereuen, die von Wut gesteuert waren oder gar auf Angst beruhten. Jede Aktion wäre perfekt, einwandfrei, korrekt, die Gefühle wären ja defekt. Aufgrund von Eifersucht würde ich keine Freunde verlieren. Doch ob ich die hätte, darüber lässt sich spekulieren. Und trotzdem würdest du zu mir kommen, in Absicht etwas von meiner Weisheit zu bekommen, denn mit deinen Gefühlen siehst du die Welt so verschwommen und wirkst wie benommen. Doch du hörst nicht auf mich, denn mein Rat war dir zu egoistisch und vielleicht ethisch nicht ganz richtig, doch es ist die beste Lösung. Wieso siehst du das nicht ein? Nur die wird funktionieren und alles andere klar scheitern. Ich hätte keine Hoffnung mehr, denn ich wüsste, wozu hoffen, wenn die Entscheidung schon getroffen und kein Plan B mehr offen. Ich würde sparen so viel Zeit, wo nur Einsamkeit bleibt und doch kein Zweifel an mir reibt. Neid würde ich nicht verspüren, denn dieser öffnet keine Türen. Und davon einmal abgesehen, würde ich die Erfolge anderer nicht wahrnehmen, denn ich wäre viel zu stolz. Und wenn du schmollst, könnte ich dir nicht helfen, denn ich würde nicht verstehen, wie die Gefühle in dir umgehen, und ich würde dich wohl nur verschmähen und dir raten, einfach aufzustehen, denn ich würde nicht verstehen, wie du konntest übersehen, es war klar, es wird schief gehen. Doch ich würde einfach mein Ziel verfolgen, auf den Spuren von Erfolgen. Ich hätte alles, was ich wollte. Doch was bringt dieses Erreichen, wenn ich mich nicht dran erfreue und am Ende nur bereue, dass ich all diese positiven Gefühle nicht fühlte, sondern immer runterspülte? Ich habe zwar die Tiefs vermieden, doch Zufriedenheit ist nicht geblieben. Das Leben sollte eine Achterbahn sein mit Höhen, Tiefen und ein paar Gläsern Wein. Doch meine Achterbahn verlief gerade mit perfekter Fassade. Doch innerlich ein Trümmerhaufen, denn das Leben ist wie Laufen und ich wäre niemals hingefallen. Mir wäre so viel Schönes entgangen, denn mit dem Ziel fest im Blick entgeht einem das große Glück. Ich wäre blind daran vorbeigerannt, selbst mit Richtungspfeilen hätte ich es nicht erkannt. Und am Ende dieses Gedichts stehe ich da und hätte nichts, denn meine Gefühle, die gäbe es nicht. Danke.